Hier ist unsere Geschicht. Subscribe zu diesem Channel, drück auf den Daumen ab und vergiss nicht nachzuschreiben in die Kommentare, von wo du diese Geschichte anhörst. Dort merkt sicher, dass viele Mennoniten mit unserer Geschichte bekannt waren. Geschicht niet onze Geschicht Nummer 36. Ditmaal nog meer van wat op dem Südeind van de Manitoba-Kolonie in Chihuahua en de aanvangsjaren met dem velen Grasland gedaan worden is, en dan van wo dit land toch met de tijd besiedeld worden is en zo wieder. We hadden laatst mal davon geredet, dat op dem Südeind van de Mennoniten ihrem Manitoba-Kolonie land en Chihuahua vele jaren wieder nichts gedaan worden wäre, als dat de gemeente daar eine Einrichtung had voor Kolonisten, dat zij jongvee daar haben en werden laten können. Dat heet, buiten dat daar Pleiveld, weer daar bloos nog deze Einrichtung, wat ik geloof 1938. Ik dacht immer, dat de Darpa Silberfeld nummer 26, Kronskort nummer 27 en Weidenfeld nummer 28 weer in 1939 angemeten worden en de eerste families werden door in diesem Jahr angesiedelt. Aber Peter Ketler sind hier in Crocus Village in Winkler, Manitoba, meine Obers. Und Peter denkt, seine Familie, de Johann Ketler Familie is 1938 al, nur dort nie angeleide daar op Weidenfeld aangetrokken. En Peter Ketler sagt, de eine Springbaum, wo op de gemeente ihre Einrichtung für Kolonisten tun, Jungvee en Schoop door Weiden loten, der is krijgt op ihrem Huskool abgekommen. En wir reden ook al davon, dat er bij de gemeente ihre Einrichtung eine Zeit lang ein Soldat gewesen wäre, wenn er da bei Knalsfries und Peter Kloses gewohnt hat, um ihn dort zu beschützen. Der Soldat ist wahrscheinlich einer von den Soldaten gewesen, wenn er die Landesregierung 1936 auf die Mennoniten ihre Kolonien angestellt hat, um die Kolonisten dort zu beschützen. Von dem Soldatenschutz für die Mennoniten hat wir allmal was gesagt. Peter Friesen vertelt noch manches andere von seinen und die anderen Jungs ihre Belebnisse auf die Wiedegras stappen. Ich will aber nicht noch mehr davon weitergeben. Was ich davon gesagt habe, das ist vielleicht genug, um uns eine Vorstellung merken, von wo junge Jungs auch auf die Wiedegras stappen, wenn sie da so allein wären, viel Spaß haben können. Und auch von wo diese Familie dort damals gewohnt hat, wenn sie dort so allein auf dem Wiedegrasland stappen wohnten. Und ich glaube, das gibt uns auch all eine Idee von, wo die mennonitische Pioniere versucht haben, Gebrauch zu merken von ihrem vielen Grasland auf dem Südeind von ihrem Siedlungsland, wo man so viele Jahre dachte, dass da keine Waterbarms zu merken gehen würden. Ja, die Hauptursachen, wo wir in dort wenigstens 16 Jahre dort, was auf diesem Teil von der Manitoba-Kolonie Darpa angelegt und besiedelt worden, dort wären diese. Erstens hat dort vor vielen Jahren den Namen, dass man an diese ganze Jahren keine Waterbarms wird merken können. Und man dachte, dass die wenigen Waterqualen, wenn das damals auch noch sehr gute Waterqualen oder Springbarms wären, doch lange nicht genug Wasser liefern würden für alle Ansiedler, wenn man auf diesem Land wo Darpa anleihen und besiedeln wollen. Und zweitens wären die meisten Kolonisten in Chihuahua bis an die letzte Hälfte 1930er Jahren auch viel zu arm, um die Darpa anzuleihen. Und drittens, wenn Mennoniten in den 1930er Jahren Land schöpfen wollen von der Darpa, dann kann man dort auch für viel weniger Geld schöpfen von der Zuluaga-Familie, als die Gemeinde ihr Land 1921 gekostet hat. Wir sehen uns zum Beispiel einmal, dass das Saucito-Land 1936 für 5 Pesos den Acker gekauft worden wäre. Und ich glaube, das Land für die Darpa Springfeld, Blumstein und Rüdnerweid wird auch all etliche Jahre vor 1936 auch für 5 Pesos den Acker gekauft. In den Anfangsjahren fehlt das auch noch gar nicht an das Land zum Ackern und Besiedeln. Aber wenn auf der Manitoba-Kolonie in Chihuahua
en de med 30 Jahren wenigstens 5 Dinge anders gewesen wären als die wären, dann würde man vielleicht doch all etliche Jahren eher damit angefangen haben, dass das Land auch zum Ackerbau gebraucht worden kann und besiedelt wird. Dann fehlen die dort dann all, war da sehr neidig an mehr Siedlungsland für junge Familien. Das heißt, da wären all war da viele landlose junge Lied. Aber die Umstände oder Verhältnisse wären dort in dieser Zeit nicht recht, zum Niederdarpen anleihen. Dann erstens sagt dort 1934 ganz genau, dass die Mennoniten in Mexiko ihre Schulfreiheiten verlieren würden. Und zweitens belasten die Mexikaner die Mennoniten Krieg in den mehr 30 Jahren umschwanzten. Und drittens wären diese 2 Dinge die Ursache dafür, dass gerade in dieser Zeit viele Familien zurück nach Kanada trocken. Und noch sehr viele andere junge Leute dachten viel mehr an auch zurücktreten nach Kanada, als an noch versuchen, Formen zu werden ab der Gemeinde ihrem Wesland, wo noch immer nicht gebraucht wird. Und viertens hatten die meisten jung befriedete Leute nicht das Geld, um eine Wirtschaft abzubauen und versuchen, Formen zu werden. Und die meisten Kolonisten wären noch immer zu arm, um ihre Kinder viel was mithalten können, wenn die Formen werden wollen. Und fünftens hatten die meisten Leute auch keine Lust, wo anzusiedeln, wenn man noch einmal dachte, dass dort keine Waterbarms würden zu merken gehen. Aus den Mennoniten dann 1936 aber doch noch weiter ihre Schulfreiheiten gesichert worden wären von der mexikanischen Regierung und die Belastungen von Mexikanern war da weniger worden durch den offensichtlichen Soldatenschutz ab ihre Siedlungen, dann checkten die meisten Mennoniten in Mexiko weiter mit mehr Mut in die Zukunft. Ihre finanzielle Lage fing sich in den letzten 30 Jahren an zu verbessern durch ihre Käsefabriken, wo sie einen regelmäßigen Einnahmen anbrachten. Und all die Getreidepreise verbesserten sich, besonders der Schabelpreis. Und dann dachten wenigstens zeitweilig war da weniger junge Leute an, zurück nach Kanada tragen. Und dabei fängt man bald stark daran zu denken, dass man auf dem vielen Grasland, wo vor meist 20 Jahren größtenteils sehr unproduktiv durchgelegen hat, vielleicht doch Soldaten anleihen und die landlose Familien Gelegenheit geben, da oben zu wirtschaften. In den Jahren von 1935 bis 1937 hatten die Vorsteher dort in Mexiko Überdruck gehabt, damit, dass die meisten Kolonisten dort sehr unruhig und ungeduldig wurden. Viele anderen dachten an wieder nichts, als bloß noch Anträge nach Kanada tragen. Dann die damalige sozialistisch denkende Landespräsident Lázaro Cárdenas hatte am Vernehmen, allen Religionsunrecht aus alle Schulen im Land rauszutreiben. In Gleichzeitig fangen mexikanische Banditen an, die Mennoniten immer noch stärker zu bestehlen und belasten. Aber wenn die Mennoniten dort in dieser Zeit auch in eine sehr bedrängte Lage wären, dabei befrieden sich ihre verleibten jungen Menschen doch. Das gibt dort doch jeder Jahr viele Kasten. Es gibt immer noch mehr junge Leute, die auch jeden einen Weg finden wollen, um ihren eigenen Haushalt anzurichten und ihren Lebensunterhalt irgendwo selbst zu verdienen. Aber meistens mussten die Jungbefriede in diesen Jahren 1, 2 oder mehr Jahren bei den Eltern auf ihrem Hof wohnen und irgendwas wo ihren Lebensunterhalt verdienen. Das Formen waren muss bei an auf die sogenannte lange Bank geschoben worden. Aber nicht die Vorsteher, nicht die jungbefriedeten Leute, nicht ihre Eltern und auch keine Kolonisten dachten in diesen Jahren überhaupt daran, dass die Gemeinde auf dem Südeng von ihrem 1921 gekauften Siedlungsland noch Dutzende AKWs-Land hat, wo boven die landlose junge Leute vielleicht ansiedeln und formen worden können. Aber dann, von 1937 an, als die Vorsteher der meisten Mennoniten in Chihuahua waren in Bett Mautia geworden wären, dann fangen die meisten Mennoniten noch weiter an zu hoffen, dass Verein in Mexiko vielleicht doch eine Zukunft sein kann.
zodat zich van 1937 aan waar er meer jonge lied bij de voorsteher aanvangen, wo nu een gelegenheid zochten, op jansje tollingsbedingingen te land te komen, om vormen worden kennen. En dan vangen voorsteher en kolonisten toch nog wat aan, daaraan te denken of de gemeente ihre grote grasstappen hingen de boon, zoals man dat damals nannt, vielleicht toch mal soll en darpen aangemeten en dan dat land op leichte tollingsbedingingen aan zo'n lied verkijpen, wonenwillig wären daarboven aan te siedelen. Man wist dat niet al ihre landloze lied worden willig zijn, dat te verzekeren, of dat vormwirtschaft drijven op diesem, wat wat zo weit immer als een waterarmet land uitgepriest worden weer, wordt möglich zijn. Aber man redt immer mehr davon, dat toch ook de boeren in zo'n dorpen als Gnodenveld, Gnodentol, Talbach en Kleefeld nog immer maar ganz einzelne waterbarms houden en dat man daar toch al wirtschaften kon ohne gestade waterbarms. Peter Friesen sagt, dat daar Kleefeld houdt damals, als dat op dem Südeng van de Kolonie nog dat einzige Dorp weer, wel einen Dorpsbarm van meest 300 Schodeib. Aber die levert lang nicht genug Water für viele Menschen in ihrem Dorf. Viel Water muss noch einmal von den sogenannten Rieferbarms oder Springbarms geholt werden. Und er sagt auch, dass sie, wenn sie mal nur Cocktailmuck gefahren sind, dann haben sie manchmal ihre Watertonnen mit dahin genommen und haben die dann bei Rempels ihrem Baum vollgefällt und das Water von dort mit nach Hause gebracht. Leo Rempels oder Sturrempels genannt, hatten all einen gestaden Waterbarm in Cocktailmuck auf ihrem Hof und sie hatten da auch einen Pietstall, wo die Mennoniten ihre Pietbennen fördern und trinken können. Und für Bezahlung können Mennoniten von dort auch Water mit nach Hause nehmen. Vor vielen Jahren gibt es in Chihuahua, mag die Mennoniten mal kleine, von Halt selbst abgebastelte Barmsteigmaschinen. Die meisten Maschinen haben mal einen Kabel von höchstens 300 Schuh lang. Und solange als auch die beste Bürers ihre Einnahmen noch einmal sehr klein wäre, dann will das scheinbar kein Kolonist werden. Viel deeper Städten zu loten als ein paar hundert Schuh, weil es zu viel Geld kostet. Und weil es immer noch als zu 30 Wert scheint, zu viel Geld an deepere Barms zu spenden. Aber als in den Lot der Jahren immer mehr Kolonisten finanziell besser aufworden, dann mögen einige Barmstädte sich größere Barmstädtmaschinen mit 500 Schuhe Kabels und dann werden da doch mit einmal so eine Bürers, wo dort werden, mehr Geld zu spenden und versuchen, Water zu fangen, wenn sie die Städten leiten. Aber als das anfängt zu passieren, dann werden da doch noch viele Bürers, wo sehr stark daran glaubten, dass man in diese Dörfer auch mit dieperen Städten nicht wird kennen, gute Waterbarms kriegen können. Hier will ich weitergeben, wo ich damals davon vertalen hielt, dass ein Nober in Gnodenfeld mit seinem ein bisschen komischen Benehmen dort versucht hat zu wiesen, wo stark er und nach seiner Meinung auch viele andere Kolonisten noch daran glaubten, dass an so einer Dörfer aus Gnodenfeld, Gnodentol, Talbach und Kleefeld keinmal würden gute Waterbarms zu merken gehen. Aus dieser Qualen in Gnodenfeld dort werden, ein deepere Barmlach steiten zu loten, dann wären die meisten Nobers in diesem Dorf all sehr neugierig auf das Resultat vom Deepersteiten wirklich können ein guter Waterbarm bedienen in ihrem Dorf. Einige hoopten, dass ein Deepersteiten eine gute Waterlehre fängen wird, aber viele Bürgers und besonders Wahlen in Ober, wo er auch eher schwerer wäre, glaubt nicht daran, dass ein Deepersteiten in Gnodenfeld kann das Resultat von einem guten Waterbarm bedienen. Und als das dann einen Tag doch was durchheim, dass die Barmstädter glaubt, eine sogenannte gute Waterlehre gefangen zu haben, dann merkt man bei Wahlen Anstellung, ihren Barm zu testen. Und alle Mann in Gnodenfeld erfuhr davon, dass die Barmstädter glaubt,
eine gute Waterleu gefunden zu haben und dass man an diesem Tag die Zylinderpump en wollen ihren Barm anleitet, zu testen, wie viel Wasser der Barm leveren wird. Aber keiner glaubt weniger daran, dass man in Jodenfeld wirklich einen guten Waterbarm gekriegt haben, als wollen Nober und Schwärger. Und dort wäre ein Mann, wo manchmal ab seiner eigenen Ort Gewehr zum Ausdruck bringen kann, wo über eine gewisse Sache dacht. Und ich hier dort damals tau, wo Mana zu ein anderer davon vertalten, wo das Mann ditmal an seine eigenen Ort bewiesen hat, dass ihm das einfach lachrig scheint, dass man bei den Nobers lebt, Wasser gefangen zu haben. Man vertalt das damals ungefähr so. Als man Reitmilch wollen, ihren Barm zu testen, dann krempelt ober am Rempel sich seine Wechsellampen hoch ab und ging sich immer weiter so auf dem Eng von seinem Stall hanstellen und checkt dahin, wo man bei wollen Reitmilch zum Wasser pumpen. Mit seinen abgekrempelten Lampen will seinem Schwäger und alle Raumstehenden nicht genobers wiesen, dass ihm das einfach lachrig scheint, dass man wirklich leben wird, viel Wasser an dem nie gestarten Barm zu haben. Und als das Wasserpumpen bei den Nobers angefangen hat, dann wird es man mit seinen hoch abgekrempelten Lampen auch angegangen und hat sich da manch all die nischige Menschen taub herumgestanden und hat dort an seine eigenen Ort bespost, dass man wirklich leben wird, dass der deibgestarrte Barm wirklich viel Wasser liefern wird. Mit ein Ortje Ausdruck geben von nicht daran glauben, dass man in Gnodenfeld einen guten Waterbarm merken kann, der ist damals nur diesem Mann seine Ort wohl übertrieben worden. Aber das gibt dort damals noch sehr viele Menschen, die aber da noch einmal gelebt haben, dass das Resultat von dieser Städten nicht wirklich gute Waterbarms sein kann. Als das Waterpumpen immer noch länger anhält, als Beweis davon, dass das erste Barm in Jodenfeld viel Wasser liefert, dann wir die Rempel langsam stiller geworden, hat abgehört mit seinem Sposen und wir trägt ein Haus gewohnt. Und das hat nicht sehr lange gedauert, dann hat auch einen Deipenbarm gestartet, wo auch gut Wasser gehabt hat. Kriegt in einem Jahr das erste Barm in Jodenfeld gestartet worden ist, das weiß scheinbar all keiner mehr. Aber Peter Wall sagt, ist von Gewas all meist groot gewesen, als sein Onkel und Isaac Wall diesen Barm Hafsteiten geloten. Und danach kann das ganz anfangs 1940er Jahren gewesen sein. Und bald nachdem, dass Isaac Wall einen guten Waterbarm gekriegt hatten, dann starten immer noch mehr Genodenfelder, Genodentoller Barms und die hatten auch meistens gut Wasser. Hier brechen wir für das Mal weiter auf. Nächstes Mal noch mehr von der Waterknappheit und von dem Niederdarpa Anleihen auf dem Südeng von der Manitoba-Kolonie in Chihuahua, Mexiko. Aber nächstes Mal, ich sehe George Rempel.